jo servus leute der music wieder hier mit einem kurzen commentary diesmal zum halo 4 laso code wer noch nicht die 130 erreicht hat und schnell hochleveln möchte kann sich mit diesem code 50.000 ep und das laso emblem sichern die anforderung dazu die komplette kampagne auf legendär mit allen schädeln an abschliessen entweder ihr macht es alleine oder ihr macht es im co-op so schauen wir gleich mal in halo 4 rüber und schauen uns das emblem mal genauer an da ist es laso totenschädel mit den gekreuzten schwörtern sieht schon mal ziemlich nice aus und dazu suche ich mir noch den passenden hintergrund er heißt hier nach oben ist das mit dem schild und das mit den farben könnt ihr dann so machen wie ihr wollt das ist dann geschmackssache und im grunde genommen war es das eigentlich schon für dieses video mehr solcher codes findet ihr in der beschreibung und ansonsten haut rein und bis zum nächsten mal